السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. कुरान करीम में im heiligen Koran hat Allah die Gläubigen an mehreren Stellen über das finanzielle Opfer aufmerksam gemacht. An einer Stelle sagt er: Alles, was ihr aus eurem Vermögen gebt, ist zu eurem eigenen Vorteil und Nutzen. Und genauso hat Allah das Merkmal eines Gläubigen damit beschrieben, dass ein Gläubiger für das Wohlgefallen Allahs spendet. Allah sagt im heiligen Koran: Und ihr spendet nur, um das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Wie glückselig sind doch jene Menschen, die mit diesem Geiste ihr Vermögen auf dem Wege Allahs geben. Und heute ist durch die Segnungen Allahs auf der ganzen Welt gibt es keine Menschen außer die Ahmadis, die für das Wohlgefallen Allahs spenden würden oder mit diesem Geist und Sinn und Zweck spenden würden. Vielleicht gibt es einzelne Menschen, die dies tun, die für das Wohlgefallen Allahs spenden, gemäß ihrem Vermögen. Aber als ganze Jamaat ist es nur die Ahmadiyya Muslim Jamaat, die für das Wohlgefallen Allahs und für die Hilfe nicht nur für die Hilfe der Armen und Bedürftigen, sondern auch für die Verbreitung des wahren Islam Opfer erbringt. Das sind die Ahmadis, die Opfer erbringen und finanzielle Opferbereitschaft zeigen. All diese Spenden, egal ob es für die Hilfe von Menschen getan wird oder ob es für die Verbreitung des Glaubens getan wird, es dient letzten Endes dem Wohlgefallen Allahs. Allah benötigt kein Geld, kein Vermögen für sich.
auf seinem Wege zu spenden bedeutet, für seine Schöpfung zu spenden und dafür zu spenden, dass sein Glaube, seine Religion verbreitet wird. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt in Bezug auf das Wesen Gottes, er sagt, dass Allah sagt, das ist ein Hadith der Qudsi, also ein Hadith, das Allah ihm gesagt hat. Allah sagt, O du Sohn Adams, du sollst dein Vermögen auf meinem Wege geben und dann zufrieden sein, denn dieses Geld wird weder verloren gehen, noch wird es verbrannt werden, noch wird irgendjemand es stehlen. Und ich werde dir alles zurückgeben an dem Tage, wo du es brauchen und benötigen wirst. Das, was wir als Spende sehen und für das Wohlgefallen Allahs spenden, Allah sagt, dass das eigentlich keine Spende ist, die ihr tut, nicht etwas, was ihr gebt, sondern es ist etwas, was ihr für mein Wohlgefallen tut, weil ich es euch gesagt habe, und alles, was ihr gespendet habt, werdet ihr in der Tat, es ist nichts Ausgegebenes, sondern es ist auf einem Konto, auf eurem Konto gut geschrieben. Und wenn ihr es benötigen werdet, dann wird Allah dies euch zurückgeben. Genauso heißt es in einer Überlieferung, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, am Tage des jüngsten Gerichts bis zum Ende der Abrechnung werden diejenigen, die auf dem Wege Allahs gespendet haben, im Schatten Gottes verweilen. Genauso hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, eine Bedingung genannt, dass Allah schmutziges Geld nicht akzeptiert. Er mag nicht solches Geld, was auf falschem Wege erlangt wurde, sondern nur was rein ist. Und das wird Allah akzeptieren. Unser Geld muss immer rein sein. Und die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam haben nur für das Wohlgefallen Allahs Opfer erbracht, Schwierigkeiten auf sich genommen und dem Ruf des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sind sie gefolgt, Opfer zu erbringen, finanzielle Opfer zu erbringen, Jannah zu zahlen, Sadqa zu zahlen. In einer Überlieferung heißt es, Hazrat Abu Mansur Ansari sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wann immer er zu Sadqa aufrief, einige von uns in den Bazar gingen, dort Anstrengungen unternahmen und etwas verdienten. Und auch wenn wir nur ein wenig verdienten, gaben wir es gemäß diesem Aufruf auf dem Wege Gottes. Das ist eine Einheit, mit der Nahrung gewogen wird, vielleicht weniger als 1 Kilo, was der Gefährte hier berichtet, aber dieser Gefährte, wie dem auch sei, er sagt, dass damals ihnen es sehr schlecht ging und sie in den Bazar gingen und ein klein wenig verdienten, um dem Aufruf des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu folgen. Allah hat ihnen in dieser Welt so viel gegeben, sagt dieser Gefährte, dass nun sie Hunderttausende Dinar besitzen. Über Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu gibt es eine Überlieferung, die besagt, als er den Islam annahm, hatte er 40.000 Ashrafis zusammen als Vermögen und Goldstücke oder Taler, und er nahm sich vor, alles auf dem Wege Allahs für den Glauben zu spenden, und dies tat er immer wieder. Und bei der Hijra hatte er nur noch 500 Ashrafi übrig, 500 Taler übrig. Wenn wir das heute vergleichen würden, das waren Goldtaler und vielleicht waren das 11, 12 Millionen Pfund, die
Und das ist vielleicht das mehr als das Budget von Waqf Jadid, das wir heute haben auf der ganzen Welt. Das war die Situation der Sahaba. Jene, die nichts hatten, auch sie unternahmen Anstrengungen, auch wenn sie einige Cent gegeben haben oder Pfennig gegeben haben, einige Rupien gegeben haben. Und diejenigen, die etwas hatten, die reich waren, sie machten sich keine Sorgen darum, dass es ihnen schlecht gehen würde, wenn sie alles hingeben würden, und sie gaben alles auf dem Wege Allahs. Dann sehen wir den Gefährten des feisten Messias genauso. Die Opfer von dem ersten Kalifen, Hazrat Khalifatul Masih Awwal, er hat große Opfer erbracht, wann immer der feiste Messias dazu aufrief. Genauso Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib, der Vater von Hazrat Nasir. Als er über den Anspruch von dem feisten Messias erfuhr, sagte er, dass so ein Mensch nicht lügen kann, und er machte sofort das Bett. Und auch beim finanziellen Opfer war er sehr weit vorne. Er war Arzt und hatte viel Geld und er hatte gutes Vermögen. Der feiste Messias hatte ihn zu seinen 12 Jüngern gezählt. Hazrat Muslim Maud sagt, dass seine Opfer so groß waren, dass der verheißene Messias ihm die Urkunde gab, dass er für die Jamaat so viel gespendet hat, dass er nichts mehr zu spenden braucht. Der verheißene Messias, diese Menschen waren, die für den verheißenen Messias spendeten, aber sie hielten nicht davon ab, sondern spendeten immer weiter und machten immer weiter, erbrachten immer weiter Opfer. Als der Prozess von Gurdaspur lief, hatte der verheißene Messias seine Freunde dazu aufgerufen, dass die Kosten wachsen, auch die Kosten des Prozesses, auch die Kosten der Langarkhana, weil der verheißene Messias in Gurdaspur war und das Langar sowohl in Gurdaspur als auch in Qadian lief. Und dazu rief der verheißene Messias auf, und Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib, der zufällig am gleichen Tag sein Einkommen erhalten hatte, als er davon erfuhr, von diesem Aufruf, gab er sein ganzes Vermögen, das waren 450 Rupien, damals eine große Summe, heute vergleichbar mit Hunderttausenden, und er schickte dies dem verheißenen Messias. Jemand sagte zu ihm, ein Freund, sie sollten auch etwas für zu Hause aufbewahren, und er sagte, der Messias Gottes sagt, dass für den Glauben etwas benötigt wird. Wieso soll ich etwas für mich aufheben? Wenn es für den Glauben benötigt wird, dann wird alles für den Glauben gespendet. Genauso hat der verheißene Messias mit großer Liebe einige arme Ahmadis erwähnt, ihre Opfer erwähnt, und der verheißene Messias sagt, ich bin aufgrund der Liebe und Aufrichtigkeit meiner Jamaat sehr beeindruckt. Es gibt unter ihnen solche, die sehr arm sind, wie Mir Jamaluddin und Khairuddin und Imamuddin Kashmiri. Die wohnen in der Nähe von meinem Dorf. 3 arme Brüder sind dies, die 3 oder 4 Anna täglich verdienen. Aber sie beteiligen sich mit großem Eifer am monatlichen Chanda, regelmäßig. Und dann sagte der verheißene Messias ich bin beeindruckt auch von ihrem Freund Bhatwari, dessen Aufrichtigkeit mich beeindruckt hat. Obwohl er wenig besitzt, kam er einmal und gab mir 100 Rupien.
und sagte, ich möchte, dass dies auf dem Wege Allahs gespendet wird. Das heißt, der Messias ﷺ sagt, diese 100 Rupien hat er wahrscheinlich über Jahre hinweg gesammelt, aber sein Eifer auf dem Wege Allahs hat ihn dazu veranlasst, dies zu tun. Diese finanziellen Opferbereitschaft, die an den Tag gelegt wird, auch Ereignisse über die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam habe ich eben als Beispiel präsentiert. Diese Opferbereitschaft geschieht aufgrund des Gebotes Gottes. Durch die Segnungen Allahs sehen wir auch heute in der Jamaat des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam die gleichen Beispiele. Allah hat der Jamaat des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam die Möglichkeit gegeben, solche Opfer zu erbringen, wie keinem anderen. Und es gibt unzählige Beispiele, die wir jeden Tag sehen. Heute, gemäß den Traditionen, in der ersten Freitagsansprache des Januar wird das neue Jahr von Waqf Jadid eingeleitet. Deswegen werde ich über das Waqf Jadid berichten und einige Ereignisse erzählen, die unseren Glauben stärken über die Menschen, die im Waqf Jadid opferten. Wie Allah aufgrund ihrer Opfer sowohl in dieser Welt ihnen gibt, schon in dieser Welt ihnen sie belohnt, damit sie ihren Glauben stärken, über mit welcher Hingabe und Eifer, mit welchem Eifer die Menschen das finanzielle Opfer erbringen. Das zeigt, dass sie dem Vorbild der Sahaba folgen, wie ich bereits gesagt habe. Sie gingen in den Bazar, die Sahaba, und das klein wenig, was sie verdienten, gaben sie dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Solche Beispiele finden wir auch heute. In Burkina Faso schreibt Amir Sahib, dass in einer Region Widgu unsere Jamaat ist und dort hat die Regierung Glasfaserkabel verlegt und ein Khadim fragte die Regierung, ob er die Aufgabe bekommen kann, 1 Kilometer zu verlegen, und die Khudam der Jamaat beteiligten sich daran und verlegten dieses Kabel, und im Gegenzug bekamen sie 1 Million Zifa-Franken, das sind ungefähr 1250 Pfund, und sie gaben alles für das Waqf Jadid. Das ist der Eifer, wie ich gesagt habe, den wir heute nur in der Jamaat Ahmadiyya sehen. Allah stärkt auch den Glauben der Kinder und der Jugendlichen dadurch, durch das Chanda, das sie erbringen. Ein Beispiel dafür: Banfura-Region in Burkina Faso. Dort hat ein Mitglied berichtet, und er sagt, dass ich auf einer Reise war oder eine Reise antreten wollte, und das Jahr von Waqf Jadid neigte sich dem Ende zu und auch die Ernte war dabei geerntet zu werden. Und ich sagte zu meinen Kindern, wenn die Ernte getan ist, dann sollt ihr ein Zehntel davon in Chanda geben. Und ich ging auf meine Reise. Später sah ich, dass die Kinder alles mitnahmen und nicht die Chanda zahlten. Und als ich zurückkam und sah und danach fragte, habe ich erfahren, dass sie alles zu Hause behalten haben. Und ich sagte zu meinen Kindern, nehmt alles von zu Hause raus und teilt den Teil von der Chanda aus. Und die Kinder nahmen die ganze Ernte von zu Hause und machten einen Anteil der Chanda heraus, und als sie später sahen, war die Ernte genauso, wie sie vorher war. Und ich sagte ihnen, Allah hat euch gezeigt,
Wenn ihr auf seinem Wege gebt, dann wird das Geld nicht weniger werden, sondern wird wachsen. Das ist der Glaube jener Menschen, die tausende Meilen weiter weg wohnen und an den verheißenen Messias al-Islam glauben und dem wahren Islam folgen. Durch die Segnungen der Janda beseitigt Allah auch die Schwierigkeiten und stärkt den Glauben. Darüber gibt es ein Ereignis in der Elfenbeinküste, in der Jamaat Tobingo. Und dort hat ein Ahmadi berichtet, Jakub Sahib, dass er seit langer Zeit Ahmadi ist, aber nicht sich am Janda beteiligt hatte. Mein Leben war immer in Schwierigkeiten, Kinder waren krank und ich war besorgt wegen der Ernte. Aber seit 3 Jahren bin ich in der gesegneten Waqf Jadid beteiligt und durch die Segnungen Gottes, aufgrund der Beteiligung am Nizam von Mal, sehe ich, dass Allah mich segnet, meine Kinder sind gesund geworden und auch meine Ernte ist besser geworden. Unter den Naumobain wächst auch der Geist der Opferbereitschaft. In der Elfenbeinküste gibt es ein Mitglied, der vor einiger Zeit vom Christentum die Ahmadiyyat akzeptiert hat. Er ist der einzige Ahmadi in seinem Ort und hört auch die Khutbah und beteiligt sich an den Programmen der Jamaat. Seine Aufrichtigkeit ist sehr groß. Er hat große Fortschritte gemacht in seinem Glauben, in seiner Aufrichtigkeit. Nach dem Bet ist er auch ein guter Da'i geworden und macht Tabligh. Und er möchte sich Wissen aneignen über den Islam und Tabligh zu machen. Er suchte nach der Arbeit und seine Frau war dabei, etwas zu verdienen, wovon sie ihr Haushalt führten. Und als man sie zu Janda aufrief, trotz ihrer schweren Lage, gaben sie 5000 Zifferfranken. Und er sagte, das ist die Janda von mir und meiner Familie. Ich weiß, dass es uns schlecht geht, aber aufgrund der Segnungen der Janda, möchte mich nicht außen vor lassen von den Segnungen der Janda. Allah segnet diejenigen, die Janda zahlen, mit seiner Zufriedenheit, und darüber schreibt ein Muballigh der Elfenbeinküste, dass in einer Stadt Banduku dort sind die Muslime in Mehrheit, die Maulvis haben viel Macht. Ein Ahmadi-Freund hatte dort Bet gemacht, der mit einem Flyer zur Jamaat aufmerksam gemacht wurde. Und er sagt, vor 4 Jahren bin ich vom Christentum zum Islam konvertiert, aber mein Herz war nicht voller Zufriedenheit. Als ich aber von der Jamaat erfuhr und in das Missionshaus ging und dort einige Fragen stellte, wurden mir alle Fragen beantwortet und ich machte das Bet. Er sagt, als ich das Bet machte, war es Dezember und der Muballigh Sahib machte mich aufmerksam über die Janda. Ich hatte 2000 Franken Zifa, wovon ich 1000 in das Waqf Jadid gab. Er sagt, Alhamdulillah, seit diesem Tag hat Allah mein Leben verändert. Er hat meine Arbeit gesegnet, da wo ich arbeite. Alle respektieren mich. Und Allah legt so große Segnungen auch in meinem kleinen Einkommen, dass es mir sehr gut geht. Seit dem ersten Tag, als er das Bet gemacht hat, hat er sich am Janda beteiligt.
ein Namobai aus Tansania. Da gibt es ein Beispiel. Jani Paulo Sahib berichtet, dass im Dorf namens Chitimba, er sagt, dass ich sehr geizig war, was Chanda angeht. Und als mir über die Chanda berichtet wurde, legte ich irgendeine Ausrede vor. Und ich arbeite in der Kohleindustrie und mir ging es auch nicht gut, deswegen wollte ich auch nicht spenden. Aber seitdem ich weiß, was es bedeutet, auf dem Weg Allah zu spenden, hat sich mein Leben komplett geändert. Und dieses Jahr, als ich meinen Boden säte, habe ich 56 Säcke von Ernten gemacht. Vorher waren es nur 10. Und das sind alles die Segnungen der Chanda, die ich anfing zu zahlen. Seitdem ich angefangen habe, Chanda zu zahlen, hat sich mein Leben komplett geändert. Mir geht es viel besser. Und ich baue jetzt eine Wohnung mit 6 Zimmern. Und der Grund ist, dass wann immer Gäste in unser Zimmer kommen, die Jamaat besuchen wollen, dass sie mir die Möglichkeit geben, Gastfreundschaft zu erweisen. Und das, was er da ausgibt an dem Haus, auch da sehen wir, dass er das Wohlgefallen Allahs vor Augen hat. Das ist seine oberste Priorität. Der Muballigh von Mali schreibt, dass einmal in dem Missionshaus ein Freund kam und er wollte das Bett machen. Als man ihn fragte, warum möchten Sie Bett machen? Da antwortete er, mein Großvater war ein großer Besurg. Er hat uns beigebracht, dass der Imam Mahdi gekommen ist. Und er sagte, dass ein Merkmal darin besteht, dass die Nachfolger und die Anhänger des Mahdis ihm helfen werden mit finanziellen Opfern. Und er sagt, als ich über sie erfuhr im Radio, dass der Mahdi gekommen ist, und als ich auch die Ansprachen des Khalifatul Masih hörte, in denen er Ereignisse über das finanzielle Opfer zeigte und berichtete, da wusste ich, dass das der Imam Mahdi ist, über den unser Großvater uns berichtet hatte, und ich möchte Bet machen. Und er machte das Bet und ist in dem Mali-Nizam auch sehr regelmäßig und zahlt die Chanda. Auch solche Menschen, die sehr arm sind, beteiligen sich am finanziellen Opfer und Allah segnet sie auf sehr schöne Art und Weise und stärkt ihren Glauben. Amir Sahib von Gambia schreibt, dass eine Frau, Fatma Jalu Sahiba, die 49 Jahre alt ist, in Neanima West in einem Dorf wohnt, und als man aufrief, Chanda zu zahlen, sagte sie, ich habe zwar kein Geld, aber meine Freundin hatte mir eine Henne als Geschenk gegeben. Das ist genauso wie das Beispiel von Muslim Maud, eine Frau, die Muslim Maud eine Henne gab und spendete. Und sie sagte, wenn die Jamaatis akzeptiert, würde sie gerne da durch Waqf Jadid sich beteiligen. Und sie gab diese Henne und sie sagte, ich bin sehr besorgt wegen meinem Onkel. Und vor 4 Monaten wurde er in Senegal festgenommen und er sitzt im Gefängnis, weil man ihm vorwirft, er hätte Unruhe gestiftet. Und sie schrieb auch einen Brief um Dua. Und sie sagt, dass sie auch die Chanda zahlte. Und nach 2 Monaten bekam sie die Nachricht, dass die Regierung ihn entlassen hat und er vom Gefängnis entlassen wurde. Und jeder, der über seine Freilassung hörte, sagte, dass dies ein Wunder ist, weil es eigentlich undenkbar ist, dass er freikommen könnte bei so einem Vorwurf. Und der Onkel, als er darüber erfuhr,
dass seine Nichte dies getan hat und Chanda gezahlt hat und auch mir geschrieben hatte um Dua und er deswegen auch freikam, war er sehr beeindruckt und auch er nahm die Ahmadiyyat an. Durch die Segnungen Gottes ist Fatma Sahiba dabei, regelmäßig Chanda zu zahlen, macht Tabligh und sagt allen Menschen, dass aufgrund der Segnung der Chanda ihr Onkel befreit wurde, weswegen sie sehr besorgt war. Nicht nur in Afrika, die Ahmadis überall, auch in den fortgeschrittenen Ländern, sind sehr aufrichtig in den finanziellen Opfern. Der Muballigh von Australien schreibt, Sayyid Wadud Ahmad Sahib, dass in Melbourne ein Khadim, der an der Uni studiert, gemäß seinem Versprechen des Requisitien da gezahlt hatte, aber auf der Freitagsansprache wurde wieder aufgrund des finanziellen Opfers aufmerksam gemacht und er versprach, noch weitere $550 zu geben und zahlte dies auch. Dieser Khadim arbeitet Teilzeit neben seinem Studium und alle 15 Tage bekommt er $530. Aber er sagt, dass er diese Woche $1200 bekam, was er gar nicht erwartet hatte. Und er sagte, das ist auch nur deswegen passiert, weil ich auf dem Wege Allahs gespendet habe. Amir Sahib Fiji schreibt über einen jungen Mann aus einer Jamaat dort, dass er sehr aufrichtig ist und auch als Sekretär Mal dient. Seitdem er sich am Nizam Mal beteiligt hat, hat Allah ihn sehr gesegnet. Seine Frau stammt aus einer christlichen Familie und sie sagt, all dies ist eine Segnung der finanziellen Opferbereitschaft für den Glauben, weil sonst wären unsere Schulden nie zu Ende gegangen. Eine alte Jamaat aus Benin, da schreibt der Muallim Hamid Sahib, dass die Menschen hier Landwirte sind und Baumwolle pflanzen. Dieses Jahr haben sie einen Ort ausgesucht für die Baumwolle und dort auch eines Tages ist dort ein Feuer entstanden und die Firma von Baumwolle, die ist zerstört worden, aber nur eine Fabrik blieb übrig, das war die Fabrik des Ahmadis und die Menschen sagten, das ist ein Wunder Gottes, dass ihre Firma und ihre Fabrik heil ist. Und der Ahmadi sagte, ich weiß und bin mir absolut sicher, dass Allah mich gerettet und beschützt hat, weil ich ein Ahmadi bin und jeden Monat Chanda zahle. Der Muballigh von Kongo, Brasil, schreibt, dass eine Frau, Madame Aisha Saiba, in einer öffentlichen Schule unterrichtet und sie kam eines Tages zum Missionshaus mit ihrem Sohn und war sehr besorgt aufgrund ihrer Finanzen. Und sie sagt, dass ihr Ehemann ihr nichts gibt und auch, dass das, was sie als Lehrerin verdient hatte, dass sie nur die Hälfte davon verdient, weil sie Schulden hatte. Und der Mann gab ihr auch nichts und sie war sehr besorgt. Und er sagt, als ich dies hörte, sagte ich, dass sie den Kalifen der Zeit um Dua schreiben sollen. Und zweitens sagte er, sie sollten regelmäßig Chanda zahlen, egal wie viel sie können. Und er sagt, dass sie sofort einen Brief schrieb und auch die Chanda regelmäßig anfing zu zahlen und auch von ihrer Familie aus sie anfing, die Chanda zu zahlen. Und sie sagt, nur einige Tage waren vergangen, als der Ehemann die Miete und die Kosten für die Kinder übernahm. Und die ältere Schwester gab ihrer Schwester 100.000 Zifa-Franken aus dem Vermögen ihres Vaters und sie rief sofort die Jamaat an und sagte, aufgrund der Chanda sind alle meine Sorgen weg und ich möchte weitere 10.000 Zifa-Franken auf dem Wege Allahs spenden.
Sadr Lajna Kanada schreibt, dass eine Studentin einer Universität sagte, dass der lokale Sekretär Waqf Jdid oder die lokale Sekretärin Waqf Jdid ihr sagte, dass du auf jeden Fall Chanda Waqf Jdid zahlen sollst und Allah wird deine Sorgen wegnehmen. Und sie sagte, ich hatte nur $50 und als Student war das für mich viel, aber ich gab alles im Waqf Jdid und nach einiger Zeit bekam ich von der Universität $800 Stipendium und Allah gab mir mehr, als ich geopfert hatte. Aus Ägypten, ein Ahmadi Abdurrahman Sahib, er sagt, das war im Juni, und er sagte, ich hatte 100 ägyptische Pfund und ich gab 50 Pfund der Jamaat und 50 behielt ich für mich. Und ich wohne sehr weit weg von zu Hause und ich habe nur Gott. Und am nächsten Tag erfuhr ich, dass mein monatliches Einkommen dieses Mal viel früher gekommen ist und ich sofort hingehen soll. Und ich ging dahin und sah, dass die Regierung mir 60% mehr gegeben hatte. Und ich möchte nun am nächsten Freitag auch die Hälfte davon auf dem Wege Allahs spenden. Beten Sie, dass Allah Ta'ala mir den Genuss des finanziellen Opferns gibt. Aus Indien, Salim Khan Sahib, unser Inspektor, er schreibt, dass im Bundesland Gujarat er auf einem Besuch einer Jamaat war in Sundreala und er redete mit einem Freund telefonisch und sagte, wir kommen in einer Stunde zu Ihnen. Und als man nach einer Stunde zu ihm kam, sagte er, dass auf einmal 2 Männer kamen und sie seinen Kühlschrank wegnahmen. Und ich fragte ihn, was denn passiert sei. Und er sagte, die Sache ist, sie haben gesagt, dass sie kommen. Und ich habe überhaupt kein Geld gehabt und ich habe hier diesen Kühlschrank gehabt und ich habe diesen Kühlschrank verkauft. Und wir sagten und antworten zu ihm, wieso haben Sie das denn gemacht? Sie hätten das doch behalten sollen. Er sagte, nein, das kann ich jetzt nicht machen. Es kann nicht sein, dass jemand zu mir kommt aus der Zentrale, als Vertretung der Zentrale und wir ihn einfach so gehen lassen. Was ist schon mit dem Kühlschrank? Wir werden einen neuen kaufen. Möge Allah sein Vermögen auch segnen. Und er wohnt in einer Mietwohnung und arbeitet als Schmied, aber ist niemals zurückhaltend, was Spenden auf dem Wege Allahs angeht. Und der Inspektor Waqf Jdid von Indien, Munawar Sahib, schreibt, dass während eines Besuchs in einem Bundesland er zu einer Person ging für das Waqf Jdid und der Mensch war sehr besorgt und sagte, mir geht es sehr schlecht finanziell, kommen Sie bitte morgen. Er sagte, ich ging am nächsten Tag zu ihm und er sagte, ich habe leider kein Geld zusammenbekommen. Schauen Sie, wie der Geistopferbereitschaft auch in den Kindern da ist. Die kleine Tochter hörte dies und sie ging zu ihrem Vater und sagte, Sie hatten mir gesagt, dass Sie mir neue Schuhe im Winter geben. Das, was Sie dafür gesammelt haben, für meine Schuhe, bitte ich mir zu geben. Und das Mädchen nahm das Geld und gab alles im Waqf Jdid und sagte, die Schuhe kann ich später kaufen, geben Sie die Chanda. Ich habe diesen Menschen gesagt, dass sie auf jeden Fall bei solchen Häusern ihnen helfen müssen und auch wenn sie etwas geben wollen, dann nichts anzunehmen, wenn jemand arm ist. Aber es gibt Menschen, die bestehen darauf und wollen unbedingt geben. Aber die Jamaat sollte sich später auch um diese Menschen kümmern. Der Inspektor von Waqf Jdid Farid Sahib in Indien, er sagt, dass im November in dem Bundesland Uttar Pradesh er ging
Und er erfuhr davon, dass dort eine Ahmadi-Familie wohnt, die seit langer Zeit nicht in Kontakt war. Und er sagt, ich ging zu ihnen hin und machte darauf aufmerksam. Und sie sagten, wir wollen uns nicht nur im Waqf Jadeed, sondern überall beteiligen. Und er beteiligte sich auch am Lazmi Chanda und auch an den Waqf Jadeed und auch am Zeli Tanzim und gab 15.000 Rupien sofort im Waqf Jadeed. Und so hat Allah durch die Segnungen von Waqf Jadeed eine ganze Familie mit der Jamaat verbunden. Wie ich bereits gesagt habe, es gibt die Schwäche seitens des Nizams, seitens der Mitarbeiter der Jamaat. Sie beteiligen sich nicht und sie haben lange keinen Kontakt mit den Mitgliedern der Jamaat. Deswegen sollte das ganze Nizam aktiv werden, damit sie die Menschen auch erreichen können. Das sind einige Ereignisse gewesen, über die ich berichtet habe. Sie zeigen und machen uns aufmerksam darauf, wie man auf dem Wege Allahs opfert, und auch zeigen sie die Wahrhaftigkeit des festen Messias und der Jamaat und dass sie von Allah kommt. Möge Allah den Glauben der Mitglieder der Jamaat stets wachsen lassen und mögen sie das Wohlgefallen Allahs erlangen und immer bereit sein, Opfer zu erbringen. Auch letztes Jahr hat die Jamaat in Waqf Jadeed viele Opfer erbracht. Und die Rangliste, darüber werde ich kurz berichten. Durch die Segnungen Allahs ist das 60. Jahr von Waqf Jadeed zu Ende gegangen am 31. Dezember. Und mit dem 1. Januar beginnt das 61. Jahr. Und während des Jahres hat die Ahmadiyya Muslim Jamaat, wenn ich das richtig verstanden habe, 6,8 Millionen gespendet nach Pakistan, was immer auf Nummer 1 ist. In der restlichen Welt sieht die Rangliste wie folgt aus. Im Waqf Jadeed die ersten 10 Länder: Großbritannien Nummer 1, Deutschland Nummer 2, in Tehrik Jadeed war es andersherum, USA Nummer 3, Kanada Nummer 4, Indien Nummer 5, Australien Nummer 6, eine Jamaat aus dem Nahen Osten danach Nummer 7, Indonesien Nummer 8, Nummer 9 auch eine Jamaat aus dem Nahen Osten, und Ghana Nummer 10. Ghana hat dieses Jahr große Fortschritte gemacht. Gemäß der lokalen Währung sind die folgenden Länder, die große Fortschritte gemacht haben. Kanada hat großen Fortschritt gemacht, danach in Afrika Nigeria hat 83% erhöht, Mali 55%, Sierra Leone 45%, Kamerun 45%, Ghana 24%. Das sind die Fortschritte zum letzten Jahr. Das Eigentliche sind die Teilnehmer an Tehrik Jadeed. Durch die Segnungen Allahs in Waqf Jadeed haben mehr als 1,6 Millionen Menschen teilgenommen, und die neuen sind 260.000 neue Mitglieder. Und was die neuen Mitglieder angeht, ist Nigeria, Sierra Leone, Niger, Benin, Mali, Kamerun, Elfenbeinküste, Senegal, Burkina Faso, Gambia, Guinea-Bissau, Kenia, Tansania, Simbabwe. Diese Länder haben ganz starke Arbeit gemacht. Unter den Kindern und Baleran sind Pakistan und Kanada sehr stark. Auch Australien hat gut gearbeitet. In Pakistan
sind die ersten 3 Jamaats wie folgt: Lahore, Rabwa, Karachi. Und gemäß den Silas Nummer 1 Islamabad, Nummer 2 Rawalpindi und Nummer 3 Sargodha, dann Gujarat, Umarkot, Hyderabad, Mirpur Khas, Deda Ghazi Khan, Kotli Azad Kashmir und Quetta. Die ersten 10 Jamaats in Pakistan: Islamabad Stadt, Township, Gulshan Iqbal Karachi, Samanabad Lahore, Rawalpindi Stadt, Azizabad Karachi, Delhi Gate Lahore, Moghalpura Lahore, Sargodha Stadt und Deda Ghazi Khan Stadt. Unter den Atfal die 3 großen Jamaats Lahore, Karachi und 3. Rabwa. Und unter den Silas Nummer 1 Sargodha, Nummer 2 Rawalpindi und Nummer 3 Gujarat, Nummer 4 Faisalabad, 5 Hyderabad, 6 Narowal, 7 Deda Ghazi Khan, 8 Kotli Azad Kashmir, 9 Sheikhupura und Kasur. Oder in Großbritannien die ersten 10 Jamaats: Worcester Park, Masjid Fazal, Nummer 3 Birmingham South, 4 Gillingham, 5 Birmingham West, 6 New Malden, 7 Glasgow, 8 Islamabad, 9 Putney und 10 Hayes. Gemäß den Regionen: London B Nummer 1, London A Nummer 2, Midlands, North East, Middlesex, South London, Islamabad, East London, North West, Hertfordshire und Schottland. In den USA die ersten 10 Jamaats: Silicon Valley Nummer 1, Seattle, Detroit, Silver Spring, Central Virginia, Austin, Los Angeles East, Dallas, Houston North. In Deutschland die 5 Local Amarat: Hamburg, Frankfurt, Nummer 2 Wiesbaden, Groß-Gerau, Mörfelden-Walldorf und die 10 Jamaats Rödermark, Neuss, Mediabad, Nidda, Friedberg, Koblenz, Weingarten, Pinneberg und Langen. Freinsheim habe ich vergessen. In Kanada Peron, Calgary, Peace Village, Brampton, Vancouver, Mississauga. Die 10 Jamaats Durham Nummer 1, Edmonton West, Saskatoon South, Windsor, Bradford, Saskatoon North, Montreal West, Leadminster, Edmonton East, Abbotsford und in Daftar Atfal Durham Nummer 1, Bradford, Saskatoon South, Saskatoon North, Leadminster und die 5 Amarats, Peace Village in Atfal, Calgary, Vaughan, Vancouver West. In Indien gemäß den Bundesländern Kerala, Jammu Kashmir, Telangana, Karnataka, Tamil Nadu, Odisha, West Bengal, Punjab, Uttar Pradesh, Maharashtra. Und die Jamaats in Indien: Calicut Nummer 1, Hyderabad, Pathaprayam, Qadian, Kolkata, Bangalore, Kurnool Town, Bengadi, Karilai und Karunangagli. In Australien Castle Hill, Brisbane, Marsden Park, Melbourne, Berwick, Perth, Brampton, Blacktown, Adelaide South und Canberra. In Daftar Atfal in Australien Brisbane Logan, Perth, Brisbane South, Adelaide South, Melbourne Longwarren, Brampton, Castle Hill, Marsden Park, Mount Royal. Möge Allah allen Menschen, die Opfer erbracht haben, alle Menschen segnen,
ihren Glauben stärken und möge jeder in seinem Wort und in seiner Tat das Wohlgefallen Allahs erlangen. Nach den Gebeten werde ich ein Janaza Hazir verrichten von Azizem Ali Gohar Munawar, Sohn von Wazir Munawar Sahib aus Großbritannien. Er ist am 23. Dezember in nahe Köln gab es einen Unfall und seine Mutter war am Autofahren. Er ist im Alter von 5 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er ist Mitglied von Waqf gewesen. Ali Gohar, sein Dada Munawar Hafiz Sahib aus Narowal. Und Ali Gohar war auch sein Urgroßvater, der erste Ahmadi in der Familie war, ein Gefährte des Weißen Messias al-Islam. Und Muhammad Idris Sahib, Nana, ist aus Hyderabad, Deccan. Und Nusrat Jahan, seine Mutter, sie arbeitet auch im Büro, Privatsekretär. Und sie war dabei, Auto zu fahren. Auch seine Oma war im Auto, sie ist noch im Krankenhaus, wird behandelt, möge Allah ihr Gesundheit geben. Und den Eltern des Kindes Geduld geben. Durch die Segnung Gottes sind sie voller Geduld und haben, vor allem die Mutter hat auch viel Geduld gezeigt. Sicherlich wird Allah die Kinder ins Paradies, einen Platz im Paradies gewähren. Möge Allah auch den Eltern Geduld geben und Standhaftigkeit geben und auch ihnen Ersatz gewähren. Nach dem Gebet, wie ich gesagt habe, werde ich Janaza verrichten. Das ist ein Hazir Janaza, ich werde rausgehen und Sie sind gebeten, hier zu bleiben und sich beim Janaza zu beteiligen. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله